Machen Sie sich zunächst mit dem Plan vertraut. Sehen Sie auf dem detaillierten computergenerierten Installationsplan nach, wo die einzelnen Elemente platziert werden sollen. Markieren Sie die Position für den Thermostat ca. 1,5 Meter über dem Unterboden an einer vor Sonnenlicht und Zugluft geschützten Stelle. Bohren Sie zur Installation einer Standardanschlussdose für den Thermostat ein Loch von 65 mm in die Wand. Bohren Sie unterhalb des Thermostats, möglichst nah am Betonunterboden, 2 Löcher. Verlegen Sie Kabelführungen von diesen Bohrungen bis zu der Stelle, wo der Thermostat installiert werden soll. Bei Betonwänden können Sie den Kabelkanal mit einer Kreissäge vorschneiden, den Beton mit einem Meißel herausschlagen und die Kabelführungen darin verlegen. Reinigen Sie den Unterboden mit einem Staubsauger. Achten Sie darauf, Staub und Schmutz restlos zu entfernen. Versehen Sie den Unterboden mit einem Haftgrund. Wir empfehlen T2 Reflektor P-Fix. Bringen Sie um den zu beheizenden Bereich herum unbedingt einen Randdämmstreifen an der Wand an. Dieser dient auch als Dehnfuge. Zwischen 2 unabhängigen Fußbodenheizungen oder an der Grenze zu unbeheizten Flächen müssen ebenfalls Randdämmstreifen angebracht werden. Markieren Sie den Verlauf des Heizkabels auf dem Unterboden mit einem dicken Markierstift. Achten Sie dabei auf die richtige Verlaufsrichtung und korrekte Abstände. Beides ist notwendig für eine gut funktionierende Fußbodenheizung. Schieben Sie die Kabelführungen in die Anschlussdose hinein und setzen Sie diese in die Bohrung in der Wand ein. Ziehen Sie den Fußbodensensor durch die Kabelführung. Vergessen Sie nicht, die Endkappe anzubringen. Verkleben Sie die Kabelführung mit dem Sensor auf dem Unterboden zwischen 2 Kabelbahnen. Tragen Sie den Kleber über die gesamte Länge der Kabelführung in einer geraden Linie oder in 3 bis 5 cm langen Streifen auf. Messen Sie den Isolationswiderstand mit einer Mindesttestspannung von 500 Volt. Wir empfehlen eine Testspannung von 2500 Volt. Das Ergebnis sollte mehr als 100 Megaohm betragen. Tragen Sie das Testergebnis ins Inbetriebnahmeformular ein. Führen Sie ein Ende des Heizkabels durch die vertikale Kabelführung hinauf zur Anschlussdose für den Thermostat. Nehmen Sie mit dem Anschlussbausatz die Verkabelung vor. Entfernen Sie ca. 120 mm vom Außenmantel des Kabels. Lösen und verdrillen Sie dann die Litze. Nehmen Sie sich Zeit und arbeiten Sie sorgfältig.
Entfernen Sie 110 mm vom Innenmantel. Schieben Sie kleine Schrumpfschläuche über beide Heizleiter und die Litze. Fixieren Sie die Schrumpfschläuche mit einer Heißluftpistole. Bringen Sie den großen Schrumpfschlauch an und fixieren Sie ihn mit der Heißluftpistole. Drücken Sie ihn dann mit der Zange vorsichtig zwischen die Heizleiter. Schieben Sie zuletzt alles zurück in die Anschlussdose. Tragen Sie mit einer Klebepistole mehrere Klebepunkte auf den Unterboden auf und befestigen Sie darauf das Heizkabel. Tragen Sie genügend Klebepunkte auf, um das Kabel sicher zu fixieren. Verlegen Sie das Kabel am Ende einer Bahn in einer Kurve und beginnen Sie die zweite Bahn. Bei Hindernissen wie einer Toilette oder einem Waschbecken können Sie die Heizkabel enger verlegen. Es besteht kein Überhitzungsrisiko. Verlegen Sie das Heizkabel auf der gesamten Fläche. Achten Sie darauf, dass sich das Kabelende nicht unter einer Duschkabine und mindestens 30 cm weit von Abflüssen entfernt befindet. So ist sichergestellt, dass der Abfluss nicht austrocknet und sich keine unangenehmen Gerüche bilden. Schneiden Sie das Heizkabel ab und bringen Sie die Enddichtung an. Entfernen Sie ca. 40 mm vom Außenmantel des Kabels. Schieben Sie die Litze zurück und kürzen Sie das Kabelende auf 25 mm. Schieben Sie die halbe Länge des Schrumpfschlauchs über das Kabelende. Fixieren Sie den Schrumpfschlauch mit der Heißluftpistole. Drücken Sie ihn dann vorsichtig mit der Zange am Kabel an und versiegeln Sie das Kabelende. Ziehen Sie die Litze über den Schrumpfschlauch. Setzen Sie die Endkappe auf und fixieren Sie sie mit der Heißluftpistole. Verkleben Sie das Kabelende mit der Klebepistole auf dem Boden. Sieht gut aus, nicht? Oh, vergessen Sie nicht, den Isolationswiderstand noch einmal zu messen. Und notieren Sie das Testergebnis auf dem Inbetriebnahmeformular. Installieren Sie den Thermostat. Wenn der Thermostat installiert ist, schalten Sie den Strom ein. Halten Sie Fenster und Türen geschlossen und messen Sie den Strom nach 15 Minuten. Das Heizkabel darf bei dieser Messung nicht abgedeckt sein. Tragen Sie das Testergebnis ins Inbetriebnahmeformular ein. Die Stromstärke sollte etwa 37 mA pro Meter betragen.